Every day I'm shuffling, every day I'm shuffling so und so aus dem einfachen grund weil ich etwas erkältet bin oh mein gott was das ich glaube ich verstehe es lol in der tat es ist quasi dass sie quasi durch die portal fliegen hier so will you will you go Boom, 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 boom. Oh ja, ich denke, das machen wir so. Portal Relu mise ente, okay. Das heißt, haben wir gleich verschoben. Das ist in der Tat nicht so cool Besonders wenn da was kommt Sind wir gefickt Sozusagen Was ist das für eine Scheiße Wo kommt der denn jetzt Ach von da oben irgendwo oder was Ich mach da mal so eine hin Portal relocating Das ist ja schön Mach mal bitte woanders hin Ja genau Mach's noch bekloppt da Ich brauche in jeder Reihe Vielleicht mal mindestens Einen Pilz Also so ein Kaktus Weil ich bestimmt davon ausgehen werde Dass was schreckliches Irgendwann gleich passiert Das war jetzt Guck dir an Junge Guck dir an Alter Einige easy oder Dann können wir extra noch den hier machen Und den hier machen Und den hier machen Und sogar den hier Portal relocating Oh guck Und wohin Ja sicherlich Der wird doch noch krasser Oh jawoll Geh drauf Geh ab Ich glaub die hebe ich mir da oben auf Glaub ich Hab ich gehört Zack Alter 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 Muss gut wie tot sein Irgendwann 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 Boah So ich kann eigentlich viel erzählen Weil ich hier gerade ein bisschen beschäftigt bin Aber ja Das sieht doch ganz gut aus oder Ich finde das bin ich mir auf jeden Fall witzig Kann ich nichts dazu sagen Alter ich stelle die Tauke Und ich habe so viele Waffen Die kann ich jetzt überall Ja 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 So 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 ist lässig Es geht los Ja Ja Alter Alter Das ist die ganze Reihe da unten Jetzt Wo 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 Zack Ha Geiler scheiß Jungen Ehrlich Oder Witz Alter Gut Vielen Dank fürs Zusehen Das war ein cooles Mittelspiel Muss ich schon sagen Und ich bedanke mich wie immer fürs Zusehen Bis zum nächsten Mal